Pferdli sind doch so schön. Hallo. Ja, schön, wenn wir da. Schön, wenn man Nachbarn hat irgendwie, hä? Ah, das ist huere langsam. Macht das besser. Hat der Dark keine gute Pferde in dem Fall? Das Grosse. Hast du es mal getestet? Wenn wir es rasch testen und so schauen, welches schneller ist. Das ist auch noch cool, ne? Cool. Was meinst du, wenn wir dort hinten im Village, wenn wir im Village Villager züchten? Oder also Eier kaufen? Jö! Das will ich. Komm, du bist mir. Oh. Was ist los mit? Es spinnt! Das ist, weil es nicht zu dir möchte. Mama, das will. Kommt ihr! Kommt ihr! Hey, die können nicht mal einen Block hochlaufen, die kleinen Scheiben. Ah. Die kleinen Siechen. Weißt du, was ein Siech ist überhaupt? Jo. Was? Hä? Nein. Anna, das ist ein Pferd, das an einer Seuche gestorben ist. Wo gehst du hin? Was soll das Pferd hier tun? Oh. Sicher verwahren. Dort? Nein, sicher. Eben sicher. Dann ist es ganz sicher. Todsicher. Was willst du hören? Hm? Was willst du hören? Ich finde die in Wieso? letzter Zeit besonders cool. Hört man sie in der Farm unten? Ich glaub's nicht, nein. Nicht. Ja, hörst du jetzt Musik? Nope. Dann hört man's nicht. Ja, das ist ein Tier, Mann. Ah. Was wollen wir als nächstes bauen? Farmen haben wir. Tiere haben wir. Pferde haben wir jetzt auch. Neue Pferde finden. Gehen wir mal so eine Exkursion machen. Out! Wo ist es? Hä? Das ist weggelaufen, sorry. Ich kann's nicht können Nein. aufhalten, das ist einfach weg von dir wollen. Ah, es ist so herzig. Ja, gell. Meins oder deins? Nein, ich weiß schon. Jetzt ist es nicht mehr herzig, schau, jetzt ist es ein grosser Keib. Oh. Jetzt will sie sicher nicht mehr. Komischerweise haben die Ross, die er hat, haben alle 12 Herzchen. Und die nur 11. 11. Schön. 11. Das ist gut. Du Das ist bist gleich langsam. Hä? Soll es reingumpeln? Nein. Oder doch? Ah nein, wie komme ich jetzt wieder raus? Oh nein. Oh nein. Oh nein, vergiss es. Oh nein, vergiss es. Oh nein, nein, nein. Ich heb dich. Du kommst nicht weg. Oh nein, nein, nein. Nein, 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 nein. Steig mal drauf. Nein, vergiss es. Ich habe dich fest unter Kontrolle. Tose, Tose, psst. Mach Sitz. Psst. Platz. Au! Ja, das ist raus gewesen. Das hat sich selber gebissen. Komm, nein. Zurück. Zurück. Ich habe nichts gemacht. Psst. Oh, jetzt ist genau meine Axt kaputt. Wo ist das andere? Hey, Ah, jetzt die habe ich. Rüstung noch. Hast du das Gartenhägli aufgenommen? Ich habe es dran geschossen. Ah. Hast du mir meinen Sattel? Ah nein, ich habe mir selber meinen Sattel abgenommen. Ich will dein Pferdli testen. So. Gechillt. Oh. Was willst du hören? Irgendetwas. Irgendetwas. Habe ich nicht. Die rote Platte. Die. Oder Chirp. Blocks oder Chirp? Einfach eine. Ja, es ist eine drin. Ich höre nichts. Chill's mal. Was, du hörst nicht? Mach mal deine Musik laut. Solltest du, weißt, Escape, Optionen, Musik. Nochmal? Nicht Geräusche. Nein, ich hab gemeint, es ist. Nein, es ist Musik. Warte. Mit Pferd bist du verschwunden im Fall. Das Pferd ist mit dir rausgeschaut. Ach, Dün, dün. Schöne Musik, hä? Immer noch Gast? Achtung! Ah! Ich höre immer noch nichts. Strange. Hm? Was ist das für ein Problem? I don't know. Warte. Soll ich Pfeil schiessen? Nein, ich habe keinen Pfeil mehr. Irgendjemand hat geläutet. Okay. Einen Moment. Jumpen tun sie auch nicht hoch. Go DJ, go DJ. Ich brauche Far. Wo ist es? Gell, Ross, kommst du auch schauen? Schöne Musik, gell? Schau, es steht auf der Plattenspieler. Ich höre die Musik immer noch nicht. Wieso? Ich komm nicht raus. Oh, wieso kommt's nicht hoch? Wenn wir eine Burg machen, die Ross zugänglich ist. Jo! So durch die ganze Burg durch. Oder einfach so. Aha, ja. Jetzt sehe ich auch nur noch das Ross. Das ist mega lustig. F. F da. Ah. Zum Glück schlagen sie mich und nicht zu Russen. Ey, was läuft? Ist es noch nicht genug hell? Die Bastardinhos. Ey, Tose, dein Pferd ist irgendwie frei. Ich weiß. Gut. Wieso? Willst du es nicht mehr? Oh. Achtung! Ohren zuheben! Wieso? Aha, du bist dort unten. Ich habe nur gerade den Mobfall aktiviert. Ich höre sowieso nichts, obwohl ich hier nicht geschaltet habe. Gar nichts? Hä? Nein, gar nichts. Strange. Wo ist jetzt mein Ross her? Ah, hast du es abgebunden? Nein, das ist meins. Vorher ist gerade noch am Haus Mir steht nebendran. Hey, es ist so strange, dass da Hoppers nicht gehen. Oder mache ich etwas falsch? Schon gemerkt, dein Ross hat ganz schwarze Augen und meins hat so braune. Augen? Augen. Zwischen den Augenfarben. Jo. Einmal bei mir. Zeig, wer bleibt stehen. Ach, bleib stehen! Ich muss dir in die Augen schauen, deinem Ross. Schau mir in die Augen, Kleines. Ja. Genau gleich, Mann. Die Augen sind einfach schwarz-weiß. Bei mir nicht, der liegt im Texture Pack. Was hast du für eins? Ich habe noch das Default drin. Ich hasse, weiss, wie es heisst. Ah, nicht. Uhu, uhu. Hä? Haben verwünscht. Ja, am Anfang ein paar gute Hits gemacht, nachher ist er aus Versehen gefallen, dann konnte ich ihn oben reinstabben. Fiesling. Ja, was Fiesling? Für das sind die Fallen ja da. Denke ich mir. Ja, mit Rüstung ist es ein bisschen cooler, würde ich sagen. Aber weißt du, es macht einfach... Was macht das Pferd da hin? Ausser Häufli. Essen? Was? Sandstein? Zum Beispiel. Oder mein Bett, ey. Lass mein Bett sein, Pferd. Hm. Ah, die machen wir schön wieder auf, Dark. Die machen wir schön wieder auf. Was? Jetzt hat er mich wahrscheinlich. Ja. Was? Wieso komme ich immer da hin? Wenn eine Brustplatte angeschlagen ist, hast du nicht weniger Rüstung, oder? Du hast immer das Volle. Danke schon. Das ist eine Mini. Oder? Nein. Nein, der saure Gesicht. Yes! PvP Minecraft ist eben schon noch cool eigentlich. Wenn ich gönne. Oh. Normalschwerter hergekriegt. Ja, egal. Hey! Wo ist er jetzt? Hat sich selber gekillt, glaube ich. Vicky, du bist immer am Sterben. Okay. Oh. Ah, der Wichser. Zieht die Rüstung an. Jetzt gleich habe ich das Ah, erste yeah. Mal Ernte. Ja, ich habe vorher schon am Morgen einmal. Ja, jetzt erst schon müssen alle Weizen anpflanzen und Zeugs. Nein. Ich muss critten. Yeah. Eineinhalb Herz. Er fühlt sich schon hure männlich da. Ich will sie nicht. Ah, komm jetzt. Jetzt habe ich zwar gerade erst gegessen, aber ich würde gerne nochmal eine halbe Kühle verlieren, dass ich voll gefressen im Kampf. Warte, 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 warte. Nein, schlechte Idee gewesen, ja. Ich bin noch am Heilen, ich habe noch 2 Herzchen. Ja, Schubsystem. Ey, wieso geht die Halbkühle nicht weg? Ja, ich bin wirklich voll gefressen, wäre ich gewesen. Okay, komm. Go. Jetzt wahrscheinlich nach dem ersten Hit verliere ich. Murphys Gesetz? Ja. Oh, der rechts umgekehrt. Oh nein, oben hast du keinen Vorteil in Minecraft, du hast eher unten einen Vorteil. Yeah, ich bin der Beste. Sorry, gell? Voll geil. Oh, das